Gemeinsames TikTok von Hungriger Hugo. Yalla. Let me talk to you. Come on. Was läuft, was läuft? Willkommen zum nächsten Video. Servus. Tankwart Huso muss improvisieren. Doch die Schranke möchte nicht so wie Huso. Montes Kamera hat ein Eigenleben. Im Idealfall. Oh, guck mal da, ganz Im Idealfall werdet ihr gar keine Gewalt haben. Aber sollten die irgendwann mal Ich denke, Kinderjoy geil, Kinderjoy Eis muss auch geil sein. Die geben mir einfach so 30 Gramm wackes Schokoladeneis. Ich habe das für 3,50 Euro gekauft. Ich wurde noch nie so sehr von Kinder gefickt. Trimax, du bist sass. 420 heißt 420 hat normalerweise 24. So. Können wir mal einen TikTok gemeinsam machen? Wie ihr die Sniper ablenkt, bitte. Aber gemeinsam. Okay, let's go. Gemeinsames TikTok, wie ihr die Sniper ablenkt. Isa fängt an. Und jetzt zu Sascha. Zeig, was du kannst. Kevin und Danny machen deutsche Tour de Ich France. habe selbst die Fahrradprüfung in der Grundschule verkackt. Was? Dann durfte er immer mit Fahrrad nicht zur Grundschule fahren, erklären wir das mal. Bro! Wie Danny stattdessen zur Grundschule musste. Danny will nur auf der Straße fahren, weil er Angst hat, dass die Polizei ihn anhält und er dann keinen Fahrradführerschein hat. Schnell weg hier. Kurze Verschnaufpause. Und weiter geht's. Hallo? Oh nein, Dicker. Da hat jemand angerufen auf Snipe-Basis. Alter, die Was? arme Frau. Du siehst aus wie Haaland, mein alle. Er sieht wirklich aus wie Haaland. Homie von mir möchte, dass ich ihn grüße. Können wir machen, wie heißt er? Clemens. Clemens, du Hund. Bitteschön. Oha. Wie viele Sprachen kannst du, Peter? Deutsch, Englisch, Bayerisch, evangelisch und katholisch. Können wir aufhören, mich zu mobben für meine Fußballskills? Kennt Nein. ihr das? Wo so Bambinis gegen einen Ball treten, genau so ist das. So, ich bin sauer, nimm Anlauf und probier das Beste draus zu machen. Oh Mann, ich bin so sauer und jetzt. Aber es war extrem krass. Es war wirklich extrem krass, wie wenig oder wie schlecht die alle Fußballer gespielt haben. Ich habe mich zum Teil bei dem Stream, ich habe den Stream ein bisschen geschaut und ich habe mich so aufgeregt. Ich habe gedacht, Digga, warum sind die alle so schlecht? Das gibt's doch nicht. Wenn man Monte auf Wish bestellt. Kurz. Jetzt guck ich mal eben, was könnte man hier noch... Nicht schlecht, Lazzo, aber das Original kann keiner toppen. Ekelhaft. Och Mann, ey, Kylo! Ich glaube schon, oder? Also Restrooms sind fun, das hier ist gerade richtig cool. Ah, guck mal da, Digga. Fucking Stone buy an iPhone. Wieder schauen. Und rein. Also Amorant ist entbannt und hat das Ganze psychisch wahrscheinlich auch relativ gut überstanden. Freut mich für Sie. Max und Tanzi reagieren auf Kundenrezension zu Eierrasierer. Kurz vor chirurgischer Ambulanz gewesen. Ich habe diese großspurige Werbung Save Your Balls ernst genommen. Ich habe... Aua, ich darf nicht lachen. Ich rasiere los und rasiere mir einen solchen Riss in den Sack. Ah, ich darf nicht lachen. Ja, aber das ist auch einfach selbstdämlich anstellen. Also wenn du weißt, wie du den Sack zu behandeln hast und wie du den anfasst und wie du ihn zärtlich umgarnst, dann passiert da auch nichts. Wenn du denn denkst, oh, mir kann nichts passieren, das ist der perfekte Rasierer und da so durchgehst, ja, natürlich passiert da was. Wie bitte? Ich hab nichts verstanden. Ja, aber warum beleidigst du dich? Komm doch her. Wo man ein bisschen enttäuscht gerade ist, die sind hohl. Von drinnen. Wie einige Streamer auf Twitch. Und mit diesen Worten direkt zu Kevin. Wir haben die erste Powerbank, die hat noch 40% und wir haben noch eine zweite. Aber die zweite hat, glaube ich, nur 60%. Also haben wir noch 120%. Alle machen jetzt auch Mörder. Eine Woche später, nachdem ich schon alles aufgegessen habe, Produktwarnung, dass in der Charge, die ich gekauft habe, Chemikalien drin sind. Weil dein Freund hat ein Freund, dessen Freund hat ein Ballermann. Denkst du, ich habe 2 Wochen lang Eis im Kühlfach drin? Das fresse ich auf. Kylo, wenn du findest, dass ich der bestaussehendste YouTuber in Deutschland bin, dann gib Pfötchen. Kylo. Bruder. Kylo, ich muss mich noch rächen, weil du vorhin einen 30er gemacht hast. Haut rein. Schönen Oh Sonntag euch. Mann, Kuss auf Alter. die Nuss. Bis morgen, ich freue mich. Passt auf euch auf. Kuss. Chilliger Stream. Chillig, chillig, chilliges Ende. Oh mein Gott, wie gehe ich jetzt hier? Oh, das ist das unangenehme Ende, ne? Ich bin noch live, glaube ich. Das ist so, wie man jemandem Hallo gesagt hat und dann doch noch gemeinsam irgendwo an der Ecke stehen muss. Oh mein Gott. Evolutionstheorie als Fakt zu etablieren. Mann, Dicker, aber du kannst doch nicht auf der ganzen Welt 8 Millionen Menschen. Oder wie viel sind wir? 7 Millionen Menschen. So blöd kann er wirklich nicht sein. Hungriger Hugo. Ah. Gut. Willkommen zum nächsten Video. Das war jetzt zum Beispiel eine gute Szene. Ja. Das ist lustig. Es ist sehr lustig tatsächlich, weil es so falsch ist, dass es dadurch wieder lustig ist. Ey, das war gut. Und lustig. Hungriger Hugo hat's drauf. Smart, smart, smart. Hugo macht das smart. Der hat die besten Edits drauf, mit Sascha natürlich. Aber hat dann einen Highlight-Kanal, wo die Sachen sehr schnell kommen, damit er nicht der Letzte ist. Kann dir mal jemand von mir ausrichten, dass das smart ist? Danke, du auch. Du hast alles durchschaut. Say leave a like on the video. In German, it's ich habe einen kleinen Schwanz. Ja, sowas ist übel unlustig. Ich finde das auch respektlos einfach so. Er fickt einfach komplett auf ihn, um irgendwie für die Community irgendwas Lustiges zu machen. Das ist so scheiße respektlos, Alter. Minusaktion. Das hat Tanzverbot sicher noch nie gemacht, oder? Finde ich überhaupt nicht lustig. Zappa in Kleins Hans. Monte hat es sich in seinem Malta-Urlaub mal so richtig schmecken lassen. Und als er dann wieder in Deutschland war, erwartete ihn eine bitterböse Überraschung. Ich geh ganz schnell pissen, Digga. Oh! Boy. Damn, boy, he's thick. Boy! Oha! Doch auch trotz Wohlstandsbauch Baby. Und fortgeschrittenem Alter, seine Schnelligkeit hat er nicht verloren. Der Profi, Digga! Alter, pass aufs Maul gelegt, Digga. Und bevor das Video jetzt zu Ende ist, noch ein letzter Rat. Guckt nicht hier auf YouTube irgendwelche Videos rum, legt jetzt mal das Handy auch zur Seite oder nehmt es halt auch mit und geht mal raus. Tut was für eure Bildung. Also Leute, Handy weg und rausgehen. Danke dir, Justin. Oh. Krass, Justin, für diesen Tipp erstmal ein Like da lassen, Bro. War wirklich wieder ein geiles Video.